Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Didi. Ja, Didi. Sali, Sali. Der Spanky. Juhu. Der Sasa. Heyo. Der Schrotti. Alle zusammen. Der 99%. Hallo. 99%. Und der Mike. Hi Mike. Salut. So, wir spielen wieder mal eine Runde Trouble in Terrorist Town. Hab ich's vermisst. Ich kann etwas schiessen, Oh, Gottverdammt. Ich bin Detective, nur so zur Info. Ich noch grad nicht. Ja, Pizza für jemanden, Es falls geht jemand will. Komm. Warte, hab's mal vor den Kopf. Nicht bewegen, nicht bewegen. Ja, Schutzschild. Ja. Siehst du? Ah, jetzt hab Wer ich schießt? gemeint. Watch. Hey, da ist der Tote. Hä? Wo? Wo? Ah ja. Wo? Wer ist da schon What am the fuck? Alzen? Der Mike, hä? Der Mike ist schon What tot. Headshot mit. Oh, da hey, wird Josh. Oben geschossen worden. Vom Dach oben. Wow, what? Ich sehe ihn, ich sehe ihn. Weißt du? Ich weiss nicht, ich hab den Namen nicht gesehen. Am Dach? Ja, der muss ich. Ah! Ich hab's gerade. Didi. Der Beste. Der Sack, Mann. Die Runde hat noch kaum Wer ist denn angefangen, der? der Arme. Wer ist denn der? Weg. Ja, Wer ist das? Schrotti und Der Sasa. Saramu. Ah, da auf Darum dem hast du Dach. nicht gesehen von seiner Richtung, ist nicht Da auf dem Dach, von dort, was geschossen hat. Das Ah, bin ich. Spanky? Du musst gar nicht schnell, ich Ja, bin Detective. Aber der, entweder ist es der Sasa oder der. Ich bin neben dran gestanden. Also wo Spanky hat Sniper. Weißt du das da? Spanky! Spanky! Der Spanky? Ja. Was ist Er hat gerade jemanden verschossen. Ding ist gut, der Sarumu ist gut. Achtung, Schrotthans bei dir? Gut. Hä? Hey! Was ist. Ja, du bist der Letzte gewesen. Du bist der Einzige, der noch gelebt hat. Ja, gut, das ist der andere von dir. Spanky, du redest in-game. Spanky, du bist ein Fix. Aber schau, wie ich recht hatte, Mann. Ja, hast mich schön verwünscht, Max. Sorry, ja. Spanky, du redest in-game! Immer noch. Was? Was? Du redest in-game. In-game, du talken! Wie schalte ich das aus? X loslassen! Ich weiß nicht. X drücken. Ja, genau. Nein. Sorry, Mann. Jetzt ist gut. Oh, ich Oh nein, ein Huge. Ich wollte kein Huge. Ich bin gerade in Und das- Augen gespawnt. Ja, nein, Hey, hey, jeder hat freche Schnurren gehabt, ich bekomme gerade Headshot, Mann. Nein, ich gehe weg, ich hab nichts gesagt. Hä? Nein, du bist eh brav gewesen, aber alle anderen. Willst du Fettli? Willst du Fettli? What? Das schießt. Willst du Alle Fettli? anderen. Irgendwer schießt. Ja, es ist eh noch Aufwärmphase von dem her. Oh. Das ist sehr rassistisch durch die Wassermelone. Das ist sicher ein Kentucky Fried Oh, Chicken. ich bin Detective wieder mal. Ich bin gekommen. Ja, ich bin den Sasa am Verfolgen. Ich hab Ja, noch okay, keinen Mensch das ist gesehen. verdächtig. Weißt du dort? Ich glaube, Ich bin das da ist, und Ich bin auf dem Dach. Da ist alles zu. Ich bin der Meinung, dass wir einfach Hallo alle zusammen. sofort das Bänki abschießen. Saso ist da, Spanky ist da, Mikey ist da. Oh. Das ist der Saramu, ich weiss es. Nein. Von was sollst Oh, du das ey. wissen? Was Du bist mal es ey? Freche Oh, Burschen hey, wieder. der schießt! Hey! Weißt du das? Was Weißt ist du das? Oh, Hier Nein, ist jemand. ah, die gehen weg von euch. Hey. ich kann nicht nachladen. Wer ist Detektiv Didi? Hä? Wer ist das? Schrotti? Nice, gut. Wer kommt da? Saramu. Schrott Anu. Kein Schritt näher oder ich schiesse dir in den Kopf. Ja, ich Oder- gehe Er zu kommt rein, den ey. Strassentöckel, die, Weißt die du das, lassen weißt mir du zu, weißt Sasa. Saso. Oh, Sasa. du. Es ist der, Also. Hey. glaube ich. Was? Wer? Wie? Du, Wer ist da? Warum? Na, der Anul. User einfach, left your aus channel. Prinzip. User Ja, joined your ups. channel. Da kann man jetzt Strafe jumpen, verfickte Scheiße. Nein. Der Spanky ist auf dem Dach. Das Spanky, das Spanky. Ist das Anu, das wieso Bänki? weißt du das? Ich hab gescheit Weil ich weg. den Nein, gesehen nein, von nein. hier. Ah, hallo. Oh, wer ist das? Sehr voll. Ist der nicht, Mann. Ja. Der Mikey. Der Spanky Boy. zielt auf mich. Spanky zielt auf mich. Spanky zielt auf mich. Ich sehe es ja nicht im Visier. Guck aus. Ich spiele Ich will andere Wer Waffe. ist da hinter der Scheibe? Hey, der Sasa, was? Das bin ich. Wer Einfach schiesst? cool bleiben. Schiesst. Ich darf auf die Scheibe schiessen, wenn ich will. Oh, Hey, oh, was schießt? Wer? Irgendjemand ist gestorben, habe ich glaub gehört. ich bin abgeschossen worden. Ich glaube, es ist der Ich Mike. gehe, Mann. Irgendjemand Spanky auf dem Dach. Nein. Der Also. verdächtig. Wieso hast Nein, du das schon Spanky wieder hat nicht geschossen, das Spanky hat nicht geschossen. Weil ich immer Pistolen gegangen habe bei mir. Weißt du, was dort bei dem Auto? Ich bin voll ich. Der hat doch geschossen, Mann. Nein, ich bin ja Ja. selber. Oh, Weg, geschossen. weg, weg. Okay, gut, Detective. Saramo, wieso bist du verletzt? Ja, wo auf mich geschossen worden ist. Ja, Vom früher. Mike. Hat Ja, vorher was? Mike? gesagt. Sicher nicht Er der hat- Mike, Mann. Was ist mit dem Mike? Der sieht. Wer hat geschossen? Wer schiesst da? Was ist? Alle Panik. Der, der auf mich hat können schiessen. Das Saso, gesehen, der geschossen hat. Ich habe nicht geschossen. Ich hab grad geschossen. Gott verdammt mich noch einmal. Mike. Wer ist jetzt im Haus drin? Anu! Wow, Schrotti, der Schrotti! Wow! Nein, sorry. Ich schiesse nicht. Ich schiesse nicht. Ich kann. Ich bin verschrocken. Hey, jetzt, weg! Hey, wow. Anu, Anu, Anu! Okay, Du der siehst, Schrotti. ich schiesse, ich mache Ich habe nichts, irgendjemanden bekommen. Hä? Ich glaub, der Schrotti ist gesehen, der Schrotti ist gesehen. Hat der Anu ausgesehen? Nein! Schrotti? Der hat Sarum auf mich geschossen. C4. Wer ist das? Das Mike, denke ich. Mike, Mike! Der C4 im Haus, nicht Danke, ins ist Haus bei gehen, nicht mir, ins Haus. Nicht in das Haus, wo ich drinnen bin, raus. C4. In den Fuses. Nein, geht nicht. 40 Sekunden noch. Oh shit, ja, Eingang mal. Ich sag dir, Ja. wenn du mir etwas machst. Weg da von dem Haus! Achtung, Mike, nein, nicht Achtung. dort! Geh dort runter, geh dort runter, geh dort runter! Und jemand ist, glaub ich, gestorben. Wieso? Die lebt. Spanky, Autsch. was zielst du? Didi. Ja, ich bin Detective. Ist es? Wer schießt da? Wer lebt Du hast gerade in-game geredet. Mike, lebt Ja, das habe ich genau gesehen, Spanky. Mike, Mike sorry, lebt ja. noch. Ja, sorry, was? Denke ich, ich bei mir. Frech, Mann, Erzähl ich scheiß doch nicht die Tasten ganze gedrückt, Zeit. Mann. Ja, aber dann hast du eine andere Taste gedrückt, weil mir hat die nicht gehört. Er ist straight am Ding geredet. Er hat mit dem anderen Traitor geredet, 100%. Was habe ich geredet? Das Spank. Ja. Oh nein. Lol. Ja, der andere sagt, Das du war so oder ich, genial. du oder ich, Mann. Und der hat gedacht, Ei, das kann ei, nur, ei. der muss es du sein. Oder? Ja, wenn du nicht wärst gekommen, Schrotti, hat der hat die C4 vor die Tür gelegt. Ja. Aber dann kommst du genau dann um die Ecke, wo ich Arme, Mann. Ich habe nicht einmal mehr Zeit gehabt, dran nur zu confirmen, dann wird ich schon vom Saso verschossen. Sorry, du meinst, du hättest jemanden verschossen, wenn du die. Ich hätte jetzt voll gerade wollen Spanky abballern, weil er in-game geredet hat. Ja, Das Anu, eskaliert. hast du den Sarumu gesehen? Nein. Der wäre hinter dir gewesen. Nein, Ich bin direkt Nein, hinter ja, dir gewesen. ja, nur der Schrott, im Schrott ist sein Schädel gesehen. Sorry, Sarumu. Oh, Ich Anulu, hab wirklich gedacht, du bist Anulu. Hä? Erklär mir mal, wie funktioniert die Halbautomatik? Drücken, drücken, drücken. Ja, Kann man aber da da kommt's nicht an, da kommt ja nicht mehrfach. Ja, die Map ist ja riesig. Und Sarah muss Stand-off. Stand-off. Gut. Ino, Ich bin wo ist mit das dem am Samu. Mike? Er lebt noch, ich verschone nicht. Ach, wer Angst. Aha, Kommt. was ist das mit der Verschonung? Ey, auf dem Dach ist der Schrotti. Hallo. Wer ist das? Da kann man sich da aus den Löchern kratzen. Kann man da auch rausgehen? Didi. Also bei mir. Der Anulu wieder mit dem. Ist das gegangen? Ja. Ich Spanky. bin mit dem Didi da. Er ist da. Der Anulu. Achtung, irgendwo ist ein Orbit! Oh, hey, wo ist sie? Wow! Nein, nein, lass mich das, ich Bitte, geh rein. bitte. Also das bin nicht ich gewesen, das hast du genau gesehen. Ich, schau mal, die ist Hallo? quer. Lol. Also ich wäre schon der Meinung, dass es der Didi ist. Wow, crazy. Oder hast du Nein, auch gerade Didi, Quatsch? Didi kann's nicht sein, der Didi kann's nicht sein. Nicht? Also. What the Ich fuck? als Oh, Detective. stimmt, Tactical, wie kein Text wieder. Ah ja, Ich kann genau. das bezeugen. Yeah. Ich würde sagen, es ist Was ist Sarah, das? Mann. Nein, ich bin ja What? dunger, ich bin dunger in der Kanalisation Spanky. gewesen, Oh was ja, warte, das kann passiert ich auch ist. noch. Warte, wie ist es gegangen? Scheiße, bin ich Waffe hergelegt. Geh, geh. Ja. Too much Schön das Internet. Burgdorf übermalen. Ja. Wo denn? Wo bist du? Knall dir den Schädel. Hey, oh! Oh, ja, Breck. What the fuck? Was geht da ab? Sicher vom Dach. Er hat noch ein bisschen provoziert. Ihr macht mich gerade richtig Panik. Ist überhaupt jemand gestorben, oder nicht? Nein. Ah, Gott bis sei jetzt lang noch nicht. Ich verstecke mich jetzt. Hey, da kann man nicht rein. Aber es wäre langsam So mal Zeit, geil. dass jemand stirbt. Ja? Ja. Ja. Nein, nein. Hey! Oh, der, Hey, der, ja, Der Der Oh, Saso hier, ist der der Saso. Saso, wo? Ich habe ihn. Wo ist er? Bestätigen. Bestätigen. Nice. Ich habe gerade gesehen, wie er mit der Poison Gun. Mir ist genau das Aufnahmedisplay dort. Ich kann nicht lesen, was an mich steht dort. Fick die Scheiße. Also, Also, also Giele. Banky, Didi. Didi oder Anu? Was? Wenn ich Wie kriegt man das Bild so auf hohe Qualität, Mann? Wieso bist du so verletzt? Wieso bist Ja. du so verletzt? Er Oh, hat ja, das der Saso Ding hat ihn verschossen. Saso abgeknallt hat. Der Hanger. Ich confirm. Oh, wer. Nein, Kollege, ich nehme jetzt die Leiche mit. Ja, versteck sie. Ist das denn für eine Markierung am Boden mit dem T? Ah, nur bei mir. Hä? Da, der Was, Sasso, wie? der Wo für Sasso kommt Markierung? jetzt dort her, wo er hergehört. Grünes T? Ja, Die Mülltonne, Mann. Ich Wo kann immer sagen, wo wenn du siehst das du das anschaust, sehe ich Grünes aus wie ein Schwanz mit der Melone Danke. unten dran. Wo siehst du das Grünes? Ein blaues, Mann, ein blaues. Genau da, wo ich jetzt stand. Hä? Nein. Was? Sag mir. Okay. Doch, das ist ein D. Wo? Ah, weil mich jemand geholt hat wahrscheinlich, okay. Das so Mongali sagt das D. Ist das der Tod, der da Wer ist das da? Hä? Wieso ist der Schrott jetzt tot? Nein, nein. Das haben wir jetzt voll nicht mitbekommen. Wer ist nicht da? Richtig. Nein, ich bin ja bei euch gestanden! Ja, der Sarabu. Der Sarabu ist es. Ja, Ich ich bin bin Ich hab ja der Sasso. hat doch vorhin gerne verschossen, Mann! Ja, Ja. stimmt. Das stimmt. Das ist sicher der Anulu. Nein, Ja. ich bin jetzt vor dem Spanking gestanden. Das kann nicht sein, wir sind alle aufeinander gestanden, der ist gestorben. Ich bin's nicht. Ich bin's nicht. Peter, Mach der Anu hin! Mike. Oh, oh, oh. Scheiße, er ist nicht gesehen! Es tut mir leid, Anu! Wo? Der Stefan! Achtung! Wo bist du, mein Sonnenschein? Jetzt komm, zeig dich nochmal. Holy shit. Hey, hey, hey. Weißt du, was da nicht ist dran? Macht die auch Damage oder so? Oh Mann, Michael, Nein, wieso aber- schiessest du mich ab? Weißt du, erst Wo du jetzt auf mich geschossen dritte. hast? Ja, aber ich bin confirmed gewesen. Ich habe ja schon einen Traitor getötet. Du, ich hab nur gesehen, wie du auf Anulu schiessest. Noch nicht Ja, weißt du, die haben Angst vor Ich hab Next gar nicht Level auf Anulu Plays. geschossen, Mann. Auf wen denn? Auf niemand! In denen einfach auf Aber weißt du, ihr Anulu steht geschossen. das dritte nebeneinander und ich stirb 5 Meter weiter rein. Im Laufen präziser Headshot. Aber Alter, wenn die Kette sage, ist ja voll psycho. Ey, ja, gibt's so Schiss bekommen, oder? So, what the fuck, ey? Wow. Ja, die Fact. Ich kann nicht können auf der Reihe. Ich kann umgehen, wenn jemand steht, ohne es zu merken, dass du es bist. Ja, musst du wahrscheinlich gerade wechseln, oder? Ja, das ist eben In der Nähe. genau für solche Aktionen ist sie perfekt. Ich denke, die machen mir noch ein bisschen Angst. Aber ihr es nicht checkt, dass ich den einen echt eiskalt wegballert habe. Nein. Nein, nicht schnell. Unschuldig. Unschuldig. Ich bin unschuldig. Ich will die blöde Pumpgun, aber die kommt nicht Ist der- zu mir. Der Schrott die Zeit auf mich. Ich drehe mich um, weißt du was? Ich stehe jetzt da, mach nichts mehr. Nein, mach ich nicht. LOL! Das ist Portal! Bist Ey, du die abgeschossen? Dach ist einer, wo der Anulu. Anu zielt auf Was machst mich. du dort so? Scheiße, hey. LOL, wo bin ich? Was ist das? LOL, wo bin ich? LOL, Hilfe! Ja, da. Ich bin im Nichts. Ja, Mike, Anulu bei mir. Auf dem Dach ist einer. Der Schrott. Ich. Hallo? Ich bin im Nichts, Mann! Wenn ich die Taschenlampe mache, ich weiss, sonst ist alles schwarz. Ja, ich würde mal sagen, Innocent hat gewonnen. Ey, der Saramu. Saramu. Ja, was? Ja, ah! Der hat sicher da noch so. Der Saramu ist da. Darf ich nicht einmal mehr Ist weg? der, der Sasa ist der. Schrott ist der. Spanky, lebst du noch? Hm, ja, ich bin erst gerade wieder gekommen. Ja, wo bist du da gewesen? Toilette. Aha. Könnt ihr mir wenigstens schiessen? Ich weiß aber gar nicht, wo du bist. Ja, im Nichts! Was? Es ist alles schwarz um mich herum, ich kann mich nicht bewegen, wenn ich die Taschenlampe anmache, ist alles weiß. Das nennt man Black Screen. Ich finde dich auch nicht. Ja, nein, ich bin durch das Portal durchgelaufen. Nachher bin ich irgendwie rumgespickt und nachher bin ich im Schwarz gewesen. Was schießt der? Ja, so eine Luftding so auftun. Ah, da musst du einfach mit dem Ja, easy. Schwert dran holen. Ja, was ist das für ein? Rauche ich halt mal eins, solange ich im Nichts bin. Kann der Detective schon wieder so ein Portal auftun? Manu, wieso bist du hurt? Denke ich bei mir. Das ist Ah, eine gute wo? Frage, frage ich mich jetzt auch. Wo, wer? Anu, Oh, wieso bist du Achtung, hurt? Achtung! Oh, muss Ah, Muss ich Anu? Am Uru ist nicht gesehen. Hey, Respekt, Oh! ich bei mir durch. Shit, ich bin unter der Map! Ich sehe euch oben! The fuck? Ich bin unter der Map gelandet, keine Ahnung wie! Orbital ist ja gerade runtergekommen, habe ich gerade gesehen. Auf das Haus. Ja. Dort ist eine Leiche im Haus drin. Einer ist dort rumsneaken, das ist ein Detective, glaube ich. Ja. Hey. Einer ist auf der Straße. Sag mal! Einer ist hinten. Nein, vorne. Das Haus geht ins Haus rein. Zwei sind im Haus drin. Einer ist gerade im Leiche und jetzt kommt ein anderer rein. Und tot. Sag schon. Okay, das ist schnell gegangen. Spanky, wieso bist du da drinnen gestanden? Pfosten, Mann! Wie kannst du die dritten Kollegen mit einem Muschi gehen machen? Hey, ich kann das nicht, Mann! Hey, das ist ein Vater! Ich bin im Nichts gelandet. Ich weiss, ich bin unter der Map, Mann. Zielt, Mann! Das war einer auf dem Dach gewesen. Ich kann doch nicht schmecken, dass du Idiot da unten reinlaufst. Voll geil, sind ich gestorben bei dieser Aktion. Ich bin echt unter der Map. Mann! Ja, mich hat er gekillt. Schaut mich an, schaut mich an! Shit. Nein, also Sarumu, nein. Ah, Spanky. Das Portal ist immer noch da. Nein. Das ist jetzt eben wieder so ein Saramu gewesen. So eine, Das kommt ins Beste. 99%, Mann. ja, das 99%. Sein eigener Kollege sogar, ja. Ja, ich hab den Traitor-Kill-Instinkt in mir. Ja, so siehst du auch aus. Ja. Ja, mal wieder verwirrt. Hast du 100% gewusst, wenn das ein Traitor ist? Oh. Ich noch. Oh, da ist noch. Gott. Da ist noch. Hey! Hey! Da ist noch. Sarumu! Sarumu ist mir! Ich Wo ist er? Perfekt! Wo ist er? Ah! Wo ist er? Da ist einer Wo ist nachgesneakt. Mann. Das Spanky verfolgt mich, er schiesst Gang mal weg, du. Gang weg. Schrotti, sag das. Noch einen Schritt näher und ich baller wie ein Blöder. Das so bei mir. Spanky, geh weg, Mann. Rotti wie mir. Nein, Sarumu. Mal! Nein! Gang mein Brütchen Niemand. nerven. Was mit Nein, wer ist der Brütsch? Wo, wer, wo, nein? Der hat noch der Mike, gang den am nerven. Nein. Ja. Oh. Ah, ja, Detective, Wo wo, ist das? Detective. Asa? Gang weg oder ich schiesse dir ins Gesicht. Nein, Doch? nein. Wow. Achtung, da hinten ist ein! Da hinten ist ein! Spanky, Mike! Spanky. Wieso, Mike. wieso snipest du auf Detective? Was ist das selbst auf Detective? Einer geschossen, Mann. Ist logisch, dass ich Wer? ziele, ey. Was? Was? Einer geschossen? Ja, irgendeiner hat dich geschossen, ey. Nein, verschießt der Mike. Hey, Er hey, ist- Was Mike, verschießt der Didi, Mike, Mann? Didi, wer ist da hinten? Der Sarumu! Sarumu! Hure Panik schieben da die ganze Zeit. Die ganze Zeit. Lass mich da mal durch. Ja, ich habe eine Scheibe futsch gemacht. Einer hat einen AK. Ich habe keine AK. Da, ich habe eine Leiche gefunden. Oh. Irgendjemand war es gewesen. Mit. Wer hat jetzt gesagt, wer die Scheibe verschossen hat? Ich habe die Scheibe da, Also, die Scheibe Schrotti ist verschossen. es. Wieso? Ja, wo du in dem Moment siehst, du Sarumu hast eine ist Scheibe bei mir. verschossen, wo... Ich habe eine Scheibe verschossen, ich kann sie anschauen. Ja, Wo irgendeiner hat den Saramu verschossen, ey. Also der Schrotti jetzt wirklich. Ja. Anu, lebst du noch? Mhm. Oh nein. Scheiße. Nein, schießt. Ja, Schrotti down. Ah! Nein, wo bist du? Der nicht? Auf dem Dach? Ja. Also, Mike, also ich muss wirklich sagen, du hast verdammt schlecht geschossen. Ich hab erst spät gecheckt, dass du auf mich ballerst. Du hast gemeint, du ballerst am Boden. So, das war eine bisschen kürzere Folge, aber ich hoffe, es hat euch Spass gemacht. Merci fürs Zuschauen. Tschüss Ja, zusammen, schön, merci. Ja.